Das Archiv des BR-Fernsehens. Hier lagern Filme aus über 6 Jahrzehnten, teilweise noch auf alten Filmrollen. Eine der ersten BR-Sendungen war die Reihe Abendläuten. Von 1955 bis 1961 filmten Kamerateams in ganz Bayern. 1957 auch in Waldhäuser, einem kleinen Bergdorf mitten im Bayerischen Wald. Keiner hat die Aufnahmen seitdem mehr gesehen. Digitalisiert nehmen wir den Film wieder mit nach Waldhäuser. Heute liegt es mitten im Nationalpark auf fast 1000 Metern Höhe. Wie hat sich das kleine Dorf verändert? Was ist aus den Menschen geworden? Und warum hat der Kameramann damals eine bestimmte Frau auf Schritt und Tritt verfolgt? Dieses alte Waldlerhaus soll es noch geben. Es gehört zu einer der ältesten Hofstellen in Waldhäuser, dem Draxlerhof. Mit der Inhaberin Henriette Braumandl sind wir verabredet. Hallo? Ja. Hallo. Grüß Gott. Gehen wir erst einmal außenrum, wie schön es ist. Ist das nicht herrlich? Wahnsinn. Da geht einem doch das Herz auf. Schauen Sie das an. Wow. 180 Kilometer Sicht. Zu mir hat der Gast gesagt, er fährt nach Waldhäuser wegen diesem Blick, weil das macht Freiheit. Da kommt man runter, da geht's ihm gut. Der Film ist von 57, das war also Da kurz. war ich ja ein Kind, ein Baby. Hoffentlich kenne ich da jemanden. Jetzt schauen wir mal, genau. Also hier geht's los. Ach, da gibt's da Gänse. Ach, ist das schön. Die wurde 1928 eingeweiht, Die Kirche. die Kirche. Und das ist das Messnerhaus. Da haben die Frau Damen Wölfel drin gewohnt, Mutter und Tochter. Das, würde ich sagen, könnte der Herr Schreiner sein, der was der Bauernhof da unten gehört. Meisterische. Hatten die echt noch so Holzschuhe? Ja, die waren dafür draußen gedacht. Das Haus gibt es ja noch, da ist ein Kramerladen drin gewesen. Da hat es immer das frischeste Obst gegeben. Also wir haben 2 Läden im Dorf gehabt. Das ist der Herr Schrank und das ist die Post. Dem hat unten das Gasthaus früher gehört und die Dame erkundigt sich jetzt nach etwas. Könnte das die Frau Schrank sein? Doch, das ist die Frau Schrank. Ja, das gibt's ja gar nicht, natürlich. Ja, das ist die Frau Schrank, die hat Post austragen in Waldhäuser. 6 Tage die Woche. Im Winter am Schlitten die Pakete raufgebunden. Die Rente hat's ausgezahlt, die hat's Rentengeld gebracht. Und das hat man nicht überwiesen gekriegt? Nein, wir hatten damals eine Bank gehabt, wir hatten damals ein Konto gehabt. Das ging alles über die Post. Also die hat schon eine Aufgabe gehabt fürs Dorf, die toll. Schrank Katterl war das, Schrank Katharina. Wir haben Katterl gesagt. Die hat solche Ausstrahlung gehabt. Die hat über niemanden geschimpft, das war einfach eine tolle Frau. Und Sie sagen, Sie hatten einen Sohn? Ja, der sieht das sehr ähnlich. Und lebt der noch in Waldhäuser? Der lebt noch, ja. Echt? Ja, der Hans, der wäre dankbar, wenn er sowas sehen würde. Okay, dann müssen wir den Hans nachher kontaktieren. Ja, das wäre schön. Das ist das Haus vom Schreiner Michael unten. Und die Leute mussten auf die Toilette über die Straße gehen. Zum Häusl. Genau, da ist Häusl. Gibt's das noch? Nein, ist alles weg, das ist halt ein Ferienhaus. Okay. Ein tolles Ferienhaus. Und da kommt jetzt Rosei raus. Woher wissen Sie das? Bestimmt, weil Warum die glauben hat immer Post entgegengenommen. Glauben Sie mir's? Ja, Man kennt die Leute. Oder sie schaut vom Fenster aus. Die Tür hat seit 9 aufgemacht. 6 Fenster. Ich sag's ja. Und da ist Schreiner Rosei. Habt ihr einen Herrn aus Köln? Ja, Ist er da? der ist spazieren gegangen. Der ist weg in den Wald. Ja, ich habe aber was Wichtiges, ein Einschreiben. Muss er unbedingt runterkommen. Ja, ist recht. Muss Wer er ist runterkommen, ausgewiesen? weil ich es so nicht hergeben kann. Ja. Also bis um 6 Uhr runterkommen. Ja, ist schön. Gut. Für gut. Hochdeutsch haben sie geredet, dass jeder versteht. Echt jetzt, also so haben Sie eigentlich nicht geredet, oder? Nein, so redet's nicht. Das ist das Schöne, dass jeder versucht, dass jeder ihn versteht. Weißt du? Das ist der Opa, der Lichtenauer Opa. Ihr Mein Opa? Opa. Echt jetzt? Ja. Und was macht der da? Der sieht auch so schick aus. Der hat immer so Jacke angehabt, Korthose, bin direkt überrascht. Er muss warten, dass die Postfrau kommt.
was schaffst du denn Erst du heute? voneinander schwer bringen. Ja, Und wenn Zeit ich war dafür. mit den Regenwäldern, da möchte man ganz verzweifeln. Da kann man schon gleich nichts mehr ausrichten. Nein, gell? bis jetzt ist der ganze Sommer ganz ist ja verdammt mit dem furchtbar. Wetter. Keinen hat's. Aber da Das musste war sie Spaß. anscheinend mit ihm so Smalltalk machen, Ja, gell? ja, ja. Das ist der Opa, wie er lebt und lebt. Ja, gibt's das. Im Janker mit der Hosen und mit die Handschuhe. Aber dann die Schuhe. Die hat der Opa selber gemacht. Das war der Draxler. Also ihr Opa hat die gemacht. Der hat die gemacht und die wurden dann auch verkauft. Und das, ja, wunderbar. Der hat nie geschimpft, der hat immer Spitzenopa war das. Das ist jetzt der Weg bei uns da runter. Der Weg Das ist da jetzt bei runter. euch? Ja, und da ist Häuschen, unser altes Häuschen. Das sehen Sie so jetzt, wo man noch gar nichts sieht. Das sind unsere Steinhaufen. Ah, Und da geht es jetzt zum Häuschen hin. Glauben Sie mir's. Da ist es. Herzlheisel. Und da haben zwei Herrschaften drin gewohnt damals, Wabi und Peppei. wie hießen die? Wabi und Peppei. Barbara und Josef Zaham. Und das war das Peppei-Haus. Jetzt kommt ein Stück Ton wieder. Gab's ja kein Klingel. Mutter. Zaham Mutter. Hier. Zaham. Mutter, Bus, Teddy. Die Tür ist heute noch drin. Echt? Hier. Das kommt jetzt die Wabi. Ja, gerade Angst vor dem Hund, jetzt trauen wir nicht ein. Das ist halt grausig. Schau her, ein Backerl, aber 30 Pfennig kriege ich noch. Guck ich her. Geht gleich wieder zurück. Gib mir's her. Ich glaube, die wollte nicht gerne, die Barbie. War das ein Austragshaus? Oder war Nein, die das- haben da unten gewohnt und haben da herum am Hof geholfen, mitarbeiten und das war eine ganz tolle Sache. Und wir, wenn es daheim nicht geschmeckt hat, sind wir zu denen runtergegangen und haben auch was Gutes gekriegt. Echt jetzt? Konnte die gut natürlich. kochen? Ah, ja, wunderbar, wunderbar. Was hat die so gemacht? Ja, so Sachen, die es bei uns halt nicht gegeben hat hier oben, so Eierspeisen oder solche Sachen. Warum hat es die bei Ihnen nicht gegeben? Ja, weil die haben keine Zeit gehabt, unsere Eltern. Die haben immer gearbeitet. Aber die Wabi war daheim und das war schön. Dankeschön. So. Vierte gut. Vierte gut. Schön. Wer wohnt da jetzt? Niemand, weil die letzten Gäste sind heimgegangen. Ach, das ist jetzt ein Das Ferienhaus. Ferienhaus, ja. Immer ausgebucht. Aber nicht für den Winter. Und wer macht jetzt hier? Ist das Ihr Mann? Ja, die dann die Wiesen, die Steine weg. Ah, Kim sitzt sie da zu mir her. Das ist meine Enkelin, Hermine. Ja. cooler Name. Ja. Gibt es hier denn eine Schule überhaupt? Nein, die ist 68 aufgelöst worden. 69. Und wo musst du dann hin? Grafenau? Okay, musst du mal fahren mit dem Bus. Ja. Findest du das schön, in Waldhäusern zu leben? Oder denkst dir manchmal, Ja. Ich würde halt gerne einen Dorflohn haben. Flat. Weil man nichts kaufen kann herum. Gar nichts. Es gibt da gar nichts mehr. 57 gab es hier 2 Krammerläden. Zwei Kramerläden. Wir haben eine Tankstelle gehabt. Der Metzger ist raufgefahren, einmal in der Woche. Dann ist ein Bäcker raufgefahren, einmal in der Woche. Ja, wir können mal kurz runterschauen. Ja? Wirklich, ja? Ja. Bin ich gespannt. Das ist ja toll, dass das noch so erhalten ist. Ja, das muss man ja erhalten. Wow, ist das schön. Ja, da haben sich schon so viele Gäste da drin gesund gelebt. Weil sie schlafen konnten, abschalten. Kein Fernseher ist drin. Es ist nichts drin, wo man irgendwie sagt, das wären Einflüsse von außen. Wow, ist das toll. Das sind die ganz alten Polen. Haben es alles original gelassen, Alles oder? gelassen. Die Türen. Können wir uns rein in die Stube. Das ist noch der alte Ofen. Es gibt nur diese eine Heizungsmöglichkeit. Immer noch. Gibt nicht mehr. Nein. Und da hat sie geheizt und gekocht. Ja, ja. Und der funktioniert noch. Natürlich. Die haben ihr Bett da herin gehabt, natürlich andere Möbel. Die haben hier im Winter gewohnt. Da hat sich alles angespielt da herin. Ja, das war das Leben. Vom Draxlerhof machen wir uns auf den Weg zum Sohn der Postbotin von damals, ins untere Dorf. Und hier ist noch so ein Schlitten. Ja, das ist der Mann, der hat mit dem Schlitten ein Holz gezogen. Im Winter. Ja, das war aber dann sehr gefährlich. Berufsgenossenschaft hat das dann eingestellt. Ja, das war nicht. Und Nein. wie lange hat er noch Holz gezogen? Ich glaube bis 66. 1966 haben die noch Holz gezogen. Vorne der Hund, die Männer in der Deichsel drin. Die Hunde haben den Schlitten. Die Hunde haben den gezogen, raufgezogen und dann runter zu sind sie mitgefahren.
Und das dort ist das alte Haus, wo die Frau vom Fenster rausschaut und hat das Einschreiben nicht in. Da sieht man das Fenster, Genau, oder? War das das nicht ist genau so. Ja. Das ist genau das Eck. Ja, heute ein Ferienhaus. Aber damals war es auch schon Ferienhaus. Ja, die Ja, haben, doch. alle haben welche Gäste genommen. Das Okay. hat zu Waldhäusern dazugehört. Okay. Jeder hat eine Kuh gehabt und einen Gast. Jetzt gehen wir da runter zum Kriegerdenkmal. Doch wie entstand das einsame Dorf mitten im Wald in unwirtlicher Höhenlage? Der Grund, das heißt ein kleiner Rest davon, liegt direkt vor uns. Also das ist der Guldensteig. Der Goldene Steig, einer der wichtigsten Handelswege des Mittelalters zwischen Böhmen und der Donau. 1611 baute man hier, direkt an der Guldenstraß, ein Rast- und Übernachtungshaus unterhalb des Lusen. Das war der Beginn von Waldhäuser. Und die Frau Schrank, die ging da runter und da kam die Frau raus. Ja, genau. Das ist jetzt dieser Lebensmittelladen. Und das ist das Haus von den zwei Mesner-Damen. Die junge Frau ging in den Wald, das war eine Kulturfrau. Die haben Fichten pflanzt und aus. so eine Kultur, ja, also- Kulturfrauen. also würde ich sagen. Waldkultur. Ja, Waldkultur, ja. Und die alte Dame, die zwei haben miteinander die Kirche betreut. Das Aber war die so. hatten keine Kinder, also die Nein, ist nein, die haben keine Kinder alleinstehend gehabt. geblieben. Genau, Mutter die und waren Tochter. Mutter und Tochter. Bin ich ja gespannt, ob wir den Herrn Schrank antreffen. Nein, der ist nicht da. Vielleicht später. Zurück ins obere Dorf, zum Schreinerhof. Henriette Braumandl glaubt im alten Film Franz Schreiner, den Vater von Hans Schreiner, erkannt zu haben. Hans, wir kommen jetzt zu dir. Wir zeigen mir da was. Ob du wen kennst, das ist der Herr Schreiner. Und wir haben so einen alten Film von 1957. Wollen Sie mal reinschauen? Ja, Da gehen wir rein. meinen wir, dass dein Papa drauf ist. Gehen wir mal rein. Grüß Gott. Oh, das riecht hier ja alles gut. So, also, wir haben hier diesen Film. So, wer ist jetzt das? Der Schreiner Ludwig. Das ist mein Onkel. Der Onkel. Ja. 100%. Das ist einwandfrei der Ja, Ludwig. ja. Kenne ich einen Hut mit den geweihten Dingen da Haben Sie auch noch Holzschuhe getragen? gehabt. Ja, Ja? schon. Haben wir in die Schule gegangen, haben wir auch schon Holzschuhe gehabt. Und waren die bequem? Na ja, warm waren sie. Da Warm? haben wir nicht gefroren im Winter. Echt jetzt? Obwohl die so offen waren? Genau. Und die haben es echt in die Schule angezogen. Hatten alle solche dann? Ja, die haben wir dann am Gang unten ausziehen müssen. Dann. Und wie lange haben es die noch getragen in die Schule? Ja, 53, 54 haben wir es nicht getrunken. Das Rosei. Das ist ja der Hund. Ach so, Die haben es braucht, die Holzhauer zum Schlittenziehen. der hat echt die Schlitten mitgezogen. Genau. Also die meisten waren hier Holzhauer. Oder von was hat man gelebt im Ja, Waldhäuser? die Älteren waren Holzhauer. Und wer jetzt sind die denn? Das sind Feriengäste. Schick, oder? Ja. Da sind die hier mit dem Kostümchen rumgelaufen. Ja. Ist das nicht das Katterl? Mit der Posttasche. Mit der Posttasche? Ja. Alles Katterl. Ja, das Katterl. Wie elegant das sind auch geht, gell? Ja. Ein Film haben von deiner Mama das Post ausgedruckt. Du sollst dafür kommen dann zu der Jette. Katterls Sohn Hans Schrank scheint jetzt wieder daheim zu sein. Er kommt dann dafür. Schön, dass der schon Konserve kommt. Der wird sich freuen. Ja. Sitzen alle im Bulldog-Stiebel. Im Bulldog-Stüberl. Ja, hallo? BR Fernsehen. Hallo. Wer ist der Hans? Ja, das war ich. Da haben wir eine Überraschung für Sie. Und schockiert, ja. Dann schauen wir mal, was Sie da erkennen auf dem Film, den Waldhäuser. Das gibt's ja gar nicht. Sie können gerne mitkommentieren. Waldhäuser 1957. Da war ich mal 2 Jahre alt. Dann auch gerne mit. Vielleicht wissen Sie ja noch was. Die kenne ich. Ist es? Ja, Habt ihr einen Herrn aus Köln? Ja. Ist er da? Der ist spazieren gegangen. Der ist weg im Wald. Ja, ich habe aber was Wichtiges, das einschreiben. Ich muss unbedingt da kommen. Ja, ist recht. Ich muss runterkommen, weil ich es so nicht hergeben kann. Ja. sehr schön. Wie lange war die denn unterwegs, wenn die Post raus? Das sind ungefähr so 4 bis 5 Kilometer so rund ums Dorf da. Okay. Zum Postaustrag. Irgendwann mal sogar bis zum Lusen müssen. Mit einem Telegramm oder irgend sowas.
Weil früher haben da die Telegramme noch gekommen, da hast du um 10 Uhr auf die Nacht ausrücken müssen. Ist das echt so gewesen? Ja, Also wenn ein Telegramm kam, das hat dann zugestellt werden müssen. Ja. Und hat sie es gern gemacht? Ja, schon. Ich glaube, die hat fast 30 Jahre gemacht. Auf die letzte haben wir mitgeholfen, ist eh klar. Mit Paketen auch noch. Jeder hat auf Weihnachten da bestellt. Irgendwann ist der Neckermann gekommen und die Quelle und was weiß ich. Und warum hat sie diese Postbotenstelle gemacht? Naja, das war sicher das Einkommen. Bei uns so ist es nicht so einfach. Ich denke mal, man ist so über die Runden gekommen. Man ist über die Runden gekommen. Okay. Weil der Vater war Maurer. Die Mutter da mehr oder weniger da die Poststelle da. Und nebenbei halt die Geistdienst haben wir. Das ist mein Vater. Ja, Wahnsinn. Das sind echte Erinnerungen. Ich kann mit 2 Stunden rechnen. Heute ist spät. Ja, schau dir, dass du bald wieder zurückkommst. Auch wenn Waldhäuser längst keine Poststelle mehr hat und auch keine feste Postbotin, immer noch läuten die Glocken von Maria im Wald den Abend ein. In luftiger Höhe, mitten im Nationalpark Bayerischer Wald.